Und da wären wir auch schon beim zweiten Teil meiner Kyoto-Reihe. Den zweiten Tag wollten wir tierisch starten und sind gleich morgens mit dem Auto los. Ja, und standen ewig lange im Stau. Ach, das war eine wirklich dumme Idee. Vielleicht hätten wir doch lieber den Zug nehmen sollen. Es ging zu einem meiner Lieblingsorte, den ich relativ häufig besucht habe in den letzten Jahren. Das wird dieses Mal so um das 5., 6. Mal sein, wenn ich mich nicht irre, dass ich an Rehen vorbeispaziere. Jap, ihr habt richtig geraten, es geht nach Nara. Leider kamen wir durch den Stau etwas später an als geplant. Geparkt haben wir beim neuen Busbahnhof. Das war von der Lage her am günstigsten. Nara war in der Nara-Zeit von 710 bis 784 unter dem Namen Heijō-kyō die Hauptstadt Japans. Aus dieser Zeit stammen die meisten der großen Tempelanlagen. Unser Weg führt uns erstmal zum Nara Hotspot, dem Nara-Park, in dem viele Rehe und Hirsche frei rumlaufen und um Shika-Senbei betteln. Wer noch nie in Nara war, dem sei gesagt, die Hirsche und Rehe sind sehr, sehr zutraulich. Sobald sie die Senbei erschnuppern, werden sie dich verfolgen, bis du sie rausrückst. Am Ende der langen Straße, vorbei an vielen Souvenirshops, gelangt man dann zum Todaiji. Das ganze Gebäude ist aus Holz gebaut. Genauer gesagt ist der Todaiji sogar das größte Holzgebäude der Welt. Dort steht die größte bronzene Buddha-Statue der Welt, die stolze 15 Meter groß ist. Um den riesigen Daibutsu herum stehen noch Figuren der 4 Himmelskönige aus dem Buddhismus, wie auch eine große Statue der Göttin Kannon, wobei man bei Figuren von ihr von Bodhisattvas spricht, die nach höchster Erkenntnis strebende Wesen sind. Und endlich konnte ich meinen ersten Nara-Gushuin ergattern. Dann mussten wir leider auch schon wieder Richtung Parkplatz. Auf dem Weg zurück haben wir aber noch kurz Halt beim Himuro-Schrein gemacht. Dieser Schrein wirkte erstmal ziemlich normal, aber er hatte ein paar Besonderheiten. Zum Beispiel gab es dort Eis-Omikuji. Man konnte ein Blatt Papier kaufen, es auf einen Eisblock legen und bekam sein Schicksal dadurch dann vorhergesagt. Und beim Gushuin gab es auch noch eine Kleinigkeit. Der ältere Herr benutzte Feuersteine über dem Gushuin-cho. Dieser Gushuin war wirklich lit. Dann ging es wieder Richtung Kyoto, aber einen Zwischenstopp sollte es noch geben. Und zwar führte uns unser Weg nach Uji. Diese Gegend ist sehr berühmt für Matcha und ohne Witz, wir sind an vielen Matcha-Plantagen vorbeigefahren und es roch so gut. In Uji steht noch ein ganz besonderes Gebäude. Der Byodo-in,
das UNESCO-Weltkulturerbe. Wenn ihr in Japan wart, hattet ihr ihn vielleicht sogar schon mal indirekt in der Hand, denn seine Vorderansicht ist auf der 10-Yen-Münze abgebildet. Und einen der beiden Phönixe des Daches findet ihr auf dem 10.000-Yen-Schein. Bald soll es aber neue Scheine geben, was ich sehr schade finde. Der Byoruin ist ein in der Heian-Zeit erbauter buddhistischer Tempel. Das Gebäude besteht aus einer zentralen Halle, flankiert durch 2 Flügelkorridore auf beiden Seiten und einem hinteren Korridor. In der zentralen Halle, auch Phönixhalle genannt, befindet sich ein Bildnis des Amida-Buddha. Wollt ihr das Gebäude betreten, müsst ihr allerdings extra Eintritt zahlen. Danach sind wir noch ein wenig am Fluss entlang spaziert. Die Natur in Uji ist so schön, ein wirklich toller und ruhiger Ort. Für heute Nacht haben wir ein anderes Hotel gebucht, das sich mehr im Zentrum Kyotos befindet, und zwar nur ein paar Minuten zu Fuß von Karasuma entfernt. Das Wayfarer Hotel. Nachdem wir alle Sachen abgeladen und uns etwas ausgeruht hatten, ging es Essen fassen. Ich wollte zu einem bestimmten Restaurant. Ach, ich liebe diese Einkaufsstraße so. Ich bin hier so oft entlang gegangen. So viele Erinnerungen. Da wären wir, im Ikedaya, einem Restaurant bzw. Izakaya. Jeder, der sich mit den Shinsengumi auskennt, wird wissen, worum es geht. Shinsengumi waren eine Samurai-Schutztruppe, die in der Edo-Periode für das Shogunat kämpfte. Kurz erklärt, der Ikedaya-Vorfall ereignete sich am 5. Juni 1864, am Ende des Tokugawa-Shogunats. Einem Vorfall, bei dem die Shinsengumi den Tosa-Clan im Ikedaya-Ryokan angriff und dieses daraufhin vollständig zerstört wurde. Dieses Restaurant basiert auf dem historischen Vorfall und hat unter anderem auch eine nicht zeitlich begrenzte Collaboration mit Hakuoki, dem Shinsengumi Dating Game, beziehungsweise dem Anime, den vielleicht der ein oder andere von euch noch kennt. Themencafé typisch gab es zu jedem Getränk einen Coaster und eine fancy Unterlage. Passend zum heutigen Uji-Ausflug hat mein Mann Highball mit Uji-Matcha bestellt. Das nenne ich einen krönenden Abschluss des heutigen Tages. Nun geht es aber ab zurück ins Hotel. Ausruhen für den nächsten Tag. Und das erwartet euch im 3. Teil meiner Kyoto-Reihe. Wenn es euch bisher gefallen hat, lasst gerne einen Daumen hoch da und abonniert meinen Channel, wenn ihr mehr Videos aus Japan sehen wollt. Wir sehen uns dann im nächsten Teil. So schön, echt. Das ist wunderschön. Wunderschön.